Nur das... Ich weiß, du und Josh standet euch nah. Chris! Los, suchen wir Sam, okay? Darauf Aber konzentrieren ich wir meine, uns. oh mein Gott! Ashley, jetzt hör auf, okay? Ich will nicht darüber nachdenken, was da passiert ist. Chris! Wir suchen Sam. Was soll das? Das ist so abartig. Das ist wirklich gruselig. Warte mal kurz. Hast du das gerade gesehen? Hab ich was gesehen? Das, Chris, das! Welches das meinst du? Es war wie eine durchsichtige Gestalt. Wie ein Geist. Oh Mann. Ich meine es ernst. Warum glaubst du mir nicht? Ich hab das gesehen. Zählt das denn nicht? Das war die Hölle heute Nacht, okay? Du bist total fertig. Ich bin total fertig. Ich glaub nicht mal mehr, was ich sehe. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Da war etwas. Chris. Ash, ist okay. Du bist nur... Wir beide sind im Moment nicht ganz wir selbst. Wir müssen uns zusammenreißen. Ja, geht das? Chris. Lass uns Ruhe bewahren. Oh, werden wir hier unten langsam irre? Woanders kann Sam nicht mehr sein, Ash. Warum können wir nicht einfach die anderen suchen und... Was, wenn Sam uns braucht? Wenn sie in der Klemme steckt? Oh Gott. Los geht's. Wow, das kann doch nicht wahr sein. Was zur Hölle ist denn hier los? Wow. Oh Gott, hab ich mich erschrocken. Du bist dran gestoßen, oder? Bist du Ich dran glaub- gestoßen? Ich glaube nicht. Ich weiß nicht. Wie konnte hier alles zur Freakshow? Da, Chris. Man sieht's durch die Fenster. Was denn? Mini-Einrichtung? Nein, eine ganze Szene mit Puppen und so. Ja. Ich schätze, du brauchst einen Schlüssel, um damit zu spielen. Warte, Chris, der Geist! Was? Hast du es nicht gesehen? Nein! Du hast mit dem Handy gespielt, du Depp. Was twitterst du? Hashtag, wir werden von einem Geist verfolgt? Ash, komm runter, okay? Es ist kein Geist hier. Der Geist von wem? Du flippst aus wegen der Sache mit Josh. Pass einfach nicht auf, da war ein Geist und er sah aus wie Hannah. So wie Hannah. Oder mehr wie Beth. Scheiße, Ash. Was glaubst du, die verfolgen uns jetzt seit der Aber Seance? ich weiß nicht, Das vielleicht... tun sie nicht, weil es Geister gar nicht gibt, okay? Oh, okay, und wer hat dann mit uns gesprochen bei der Seance, Chris? Ich weiß es nicht. Hey, Was war das? wie kann ein Bild einfach so von der Wand fallen?
Aber bitte. Oh mein Gott. Da, Chris, jetzt sag mir nicht, dass du das nicht gesehen hast. Siehst du? Das ist, Du siehst es doch. Ich weiß nicht, Das ist völlig verrückt. Chris, es zeigt uns den Weg. Hier ist kein Griff dran. Sackgasse. Oh, das ist unglaublich. Ich glaube, der Geist wollte mir das zeigen. Was? Wow. Was ist denn hier los? Oh Gott, sieht fast aus. Nicht nur fast, das seid ihr. Im Versteck, wartet auf Hannah. Letztes Jahr. Aber es ist genau, ich meine, genau da habe ich gesessen und da war Matt und... Das hat jemand aufgebaut, der dabei war. Oder jemand oder etwas, das uns beobachtet hat. Vielleicht ist es eine Warnung. Ich glaube, jemand hat das aufgebaut, um uns zu erschrecken. Nein, es war bestimmt der Geist. Das heißt, der Irre ist der Mörder von Hannah und Beth. Nein, das ist dieses Dreckschwein. Der treibt hier seine Spielchen mit uns. Warum sollte er das hier inszenieren, Chris? Er will uns sagen, dass er uns alle auch noch erwischen wird. Das ist Hannahs Tagebuch. Wenn alle zusammen hier sind, auf dem Berg, das wird so super. Kaminfeuer und Whirlpool. Und oh mein Gott, Mike, ich bin so begeistert, dass er hier sein wird. Ich kann das nicht lesen. Es ist so traurig, Chris. Was war das? Das kam von da hinten. Oh, Chris! Chris! Nichts da. Aber du hast ihn gesehen, Chris. In echt. Da war irgendwas. Aber wo ist es hin? Chris? Ist das dieser Kerl? Das würde ich vermuten, oder? Ich werd nicht gern beobachtet. Besser? Fick dich ins Knie. Das ist besser. Hey, sieh mal hier. Sieht neuer aus als das ganze andere Zeug. Ein Katalog für Industrieglühbirnen? Was hat der hier verloren? Da. Eine Glühbirne ist eingekreist. Das ist eine starke Birne. Ha. Und da denkt man, gruseliger geht's nicht mehr. Oh, shit.
Warte, hier ist noch ein anderer Raum dahinter. Der ist riesig. Chris, ich glaube, ich will nicht weitergehen. Wo in aller Welt sind wir hier? Soll das ein Witz sein? Wusstest du von dem hier? Das ist ein komplett anderes Hotel. Ich hatte keine Ahnung davon. Ich glaube, ich halte das nicht mehr aus. Ja, ich habe mein Limit auch erreicht. Ich habe doch nur versucht zu vergessen, dass letztes Jahr je passiert ist und... Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, was Hannah sich gedacht hat. Ja, tja. Du weißt, wie das ist, wenn man sich in jemanden verknallt. Toll. Also im Grunde sagst du, wir hätten eine verletzliche Freundin in eine schlimme Situation gebracht und deshalb konnte sie gar nicht anders als weglaufen. Wenn du's wärst. Meinst du nicht, du wärst auch weggerannt? Ich meine, wer lässt sich gern verarschen? Mich verarscht hier niemand. Das denkst du. Was? Chris, wir haben sie voll lächerlich gemacht. Vor all ihren Freunden und ihrem Schwarm. Kann man jemandem noch was Schlimmeres antun? Weißt du was? Nein. Ash. Nein, ich habe genug. Ich werde nicht noch tiefer reingehen in diesen Albtraum, Chris. Ashley. Ich verstehe dich, okay? Ich habe wirklich auch echt Angst. Aber falls Sam da unten ganz allein mit einem Psycho ist und wir abhauen, dann könnten wir sie auch gleich selbst umbringen. Gottverdammt. Ashley, na los. Wieso hast du immer recht? Ich hab nicht immer recht. Tja, wo du recht hast, hast du recht. Ich will nicht recht haben. Ich will hier Nein. weg. Erst finden wir Sam. Gehen wir. Chris, ich habe echt kein gutes Gefühl bei der Sache hier. Was meinst du? Es passt nicht zusammen. Was passt nicht zusammen? Alles davon. Der Psycho, all das verrückte Zeug, das hier abgeht. Ich habe das Gefühl, wir übersehen etwas. Sowas wie der gemeinsame Nenner. Ich weiß, was du meinst, aber ich meine, wer weiß, was das ist. Ja, du hast ja recht. Oh shit, das ist ja echt reizend. Oh Mann. Glaubst du, all dieses Zeug ist seins? Wenn die Washingtons nicht irgendwelchen schrägen Hobbys gefrönt haben, dann ja, wahrscheinlich.
Das ist nicht zum Essen da. Warum ist sowas hier? Das ist ja wie in einem Horrorfilm hier drin. Das sind wir. Ich meine, was ist das? Eine verdammte Todesliste? Gott! Hallo? Oh mein Gott. Echt, Oh was Gott. hast du wirklich getan? Chris, das ist vom letzten Jahr. Ein kleines bisschen. Komm schon. Sie hat es Dummer Streich. Das ist irgendwie unangenehm, oder? Sie ist hier. Das gibt's auch noch auf Video. Sie ist da so... So, was? ist so aufgeregt. Hier ist Hannah. Und lebendig. Hey, Hannah. Sie hat keine Ahnung. Oh, scheiße. Oh mein Gott. Sieht Wow. das Shirt aus? Du warst damals wirklich begeistert davon. Matt? Was macht ihr denn hier? Das ist grauenvoll. Ich fühle mich so mies. Scheint dir Spaß gemacht zu haben. Das ist doch das Schlimmste, oder nicht? Die haben einfach nur Spaß gemacht. Es sollte doch lustig sein. Ja, Ich will dieses Video nie wieder sehen. Oh. Nein. Oh, Chris. Was ist denn hier los? Ash, ganz ruhig, Ich okay? krieg das nicht hin. Geister und die Videos und Jetzt jede Sekunde komm fliegt hier runter, was hör rum. mir doch einfach mal zu. Komm runter? Wie soll ich das tun, Chris? Ich Da flippe zieht gerade nur aus. jemand seine Spielchen mit uns ab. Denk mal nach. Geister benutzen keine Kameras. Sie spielen keine Spielchen. Wer sollte es sonst gewesen sein? Ernsthaft? Sag mir das. Was weiß denn ich? Vielleicht derselbe wie eben im Schuppen. Vorhin mit Josh. Ja, klar. Derselbe Typ, der vielleicht auch Sam hat. Genau jetzt. Vielleicht hast du recht. Ich wünschte lieber nicht. Oh Mist. Sieh dir das an. Blut? Vielleicht von Sam. Okay, mal sehen, ob ich das aufkriege. Ja, ich hab's, aber verdammt ist das Ding schwer. Vorsichtig. Jetzt komm schon durch, Ash. Ich kann sie nicht halten. Ah, komm schon. Chris! Was? Ich glaube, ich habe Sam gesehen. Ash, bist du sicher? Ich weiß nicht, aber komm, wir sollten nachsehen. Tja, also wer immer hier auch blutet, ist hier durchgekommen, okay? Deshalb müssen wir uns beeilen. Los! Ich komme gleich nach. Sam! Ash! Chris! Chris, Hilfe, ich steck fest!
ganz ruhig. Du hast mich zu Tode erschreckt. Ich wollte dich nicht erschrecken. Das hat ja super geklappt. Hey, sorry, okay? Mach dich locker. Wir haben größere Probleme als das. Was meinst du? Der Psychopath, Chris. Ich habe ihn gesehen. Was? Oh, wo ist der hin? Keine Ahnung. Wir müssen leise sein. Er muss noch ganz in der Nähe sein. Super. Sam? Verdammt. Oh, Chris. Oh nein. Hallo? Sam? Sam! Scheiße. Ich raff das nicht. Eine Puppe. Ja, nein, das ich auch. Wieso ist sie wie Sam angezogen? Keine Ahnung. Warum zieht jemand eine Puppe an wie Sam? Chris, ich weiß nicht und ich drehe hier gleich durch. Wo zum Teufel ist Sam? Es ist verrückt, es ist verrückt. Oh, Chris. Oh, shit. Ah! Nein, geh weg. Bleib mir gefälligst beim Land. Nein, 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 nein! Dir zeig ich's! Was? Dir zeig ich's! Oh, mein Kopf platzt. Oh, shit. Oh, Mist. Ash! Ash! Oh, scheiße, Ash. Was hat er mit dir gemacht? Er hat mich geschlagen. Shit, ich mach den Wichser sowas von fertig. Was ist das? Das ist er. Nein, Das Chris. ist der Typ, der Josh umgebracht Oh hat. Gott, nein. Oh, Du perverses Stück Scheiße! oh, Monster! zieh dich um, wir werden sterben, Chris. Ich will noch nicht sterben. Niemand wird hier sterben. Ich wollte dir nur sagen, es ist so unfair. Ah. Was? Mir was sagen? Chris, es ist zu spät. Chris, was soll das Hör bringen? auf! Sag's! Wir reden immer drum herum. Und jetzt, ich meine, wir haben so viel Zeit verschwendet. Nichts davon war verschwendet. Was soll das heißen? Jede Sekunde, die ich bei dir war. Ich hätte meine Zeit nie anders verbringen wollen. Was meinst du damit, Chris? Tut mir leid. Ich hätte sagen sollen, was ich fühle. Chris. Ashley, ich schwöre, wenn wir hier rauskommen. Oh Gott! Ashley, ich hol dich hier raus. Ich lass dich hier nicht sterben. Oh, hallo, meine kleinen Versuchskaninchen. Oh, Scheiße. Angst, Chris. Hab keine Angst. Oh, das solltest du auch, Ash. Denn hier kommt der Clou. Chris hat schon eine tödliche Entscheidung getroffen. Und die nächste wartet schon auf ihn. Chris, du kannst die Waffe da vor dir nehmen und Ashley erschießen. Oder du erschießt dich selbst. Wer übrig bleibt, darf leben. Nur du entscheidest. Sei doch nicht albern, Chris. Warte, halt. Das darfst du nicht, Chris. Bitte nimm mich. Du hast mich schon mal gerettet. fuck. Lass mich dieses Mal entscheiden. Lass mich dieses Mal dich retten. Wenn ich noch eins in meinem Leben tun kann, lass mich das tun. Chris, bitte. Oh Gott. Nein. Oh Gott. Diesmal bist du zu weit gegangen. Siehst du das nicht? Hä? Siehst du nicht, dass dieser Folterporno zu weit gegangen ist?
Hä? Also, was gibt dir das Recht, hier Gott mit diesen Leuten zu spielen? Was macht dich zu was Besonderem? Hä? Du bist krank. Ein krankes Schwein! Also, was zur Hölle hast du ihnen angetan? Hä? Was zur Hölle hast du ihnen getan? Psychopath! Psychopath! Wow, das ist schräg. Hey! Leute, kommt schon! Ah! Hallo? Sam? Oh Gott! Chris, nur du entscheidest. Zum Glück, wir brauchen Hilfe, bitte! Zum Teufel! Ah, nein! Emily!